Für die Montage der Power Clutch benötigen Sie einen 1/2 Zoll Gabelschlüssel, einen 9/16 Zoll Gabelschlüssel, einen 27er Torx und einen Schlitzschraubenzieher. Ziehen Sie die Schutzabdeckung nach oben und lösen Sie die Konterung mit einem 1/2 Zoll und 9/16 Zoll Gabelschlüssel. Schrauben Sie das untere Stück des Kupplungszugs so weit nach oben, bis die Kupplung entspannt ist. Nehmen Sie den 27er Torx und öffnen Sie alle Schrauben des Kupplungsdeckels. Entfernen Sie die Sicherungsmutter mit Feder, drehen Sie die Einstellschraube mit Hilfe eines Schlitzschraubenziehers im Uhrzeigersinn nach innen, damit sich die originale Kupplungseinstellmutter vom Kupplungssegment trennen lässt. Entnehmen Sie das originale Kupplungssegment sowie das Verbindungsstück zum Bautenzug. Nun benötigen wir die Power Clutch. Platzieren Sie das Verbindungsstück zum Bautenzug und hängen Sie die Power Clutch daran ein. Nun können Sie die Power Clutch in den Kupplungsdeckel stecken. Nehmen Sie die Sicherungsmutter und drehen Sie diese mit dem Schlitzschraubenzieher entgegengesetzt des Uhrzeigersinns wieder auf die Einstellschraube. Danach machen Sie die Kupplungsgrundeinstellung nach Herstellerangaben. Einstellschraube so weit nach links herausdrehen, bis spürbarer Widerstand entsteht. Anschließend die Einstellschraube statt wie original eine Viertelumdrehung nur eine Achtelumdrehung lösen. Wichtig: Das Kupplungssegment darf nicht unter Spannung stehen. Platzieren Sie die Sicherungsmutter mit Feder. Verwenden Sie eine neue Dichtung und montieren Sie den Servicedeckel wieder am Gehäuse. Zum Einstellen des Kupplungsbautenzugs drehen Sie die Einstellschraube so weit heraus, dass oben am Kupplungshebel der Bautenzug ca. 2-3 mm Spiel hat. Zum Schluss kontern Sie die Schraubverbindung und ziehen Sie die Abdeckung zurück in Position. Fixieren Sie den Bautenzug mit den entsprechenden Klammern am Rahmen. Nun wird es Zeit für die erste Probefahrt. Achten Sie darauf, dass die Kupplung sauber trennt und sich der Leergang gut schalten lässt.